Unsere Schweizer Nati hat ein neues Trikot, das im Dunkeln leuchtet. Egal, wir wissen auch im Dunkeln, wo am Schiri sein Auto steht. Willkommen zum Studio 404 Recrap. In Spanien geht das Toi-Toi vom Himmel. Irgendwie sind die Gebete der Priester falsch erhört worden. Die haben für den Toyboy gebeten, nicht für Toi-Toi. Die Kapo Zürich beschlagnahmt Bitcoins im Wert von 23 Millionen Franken von Crypto Bros. Jetzt weiss ich auch, für was A-Cap steht. Alle Cops am Bitcoinen. In Opfikon klaut ein Typ drei Hunde vor der Coop-Filiale. Bro, du hast den Slogan für mich und dich komplett falsch verstanden. Ein AfD-Dude imitierte Hitler bei einer Rede und der Anzeigehauptmeister verbrennt den Koran 1939 angeläutet und will seine Schlagzeilen zurück. Danke Deutschland, da fühle ich mich mit unseren Problemen ein bisschen besser. Obwohl, die SVP will wieder mal etwas ins Ausland schicken, nach den Ausländern schwarzen Schaf sind es das mal die Waffen. Schaffen doch einfach den Bahnhof Olten aus, dann haben wir alle drei Sachen auf einen Schlag. Und der Globi lügt in seinem neuen Buch und macht die Schweizer Bauern hässig. Globi, anstatt Fake News verbreiten, würde ich mal einen Pulli und eine Maske anlegen. Schau nicht um, die Vogelgrippe geht um.